Das zweite Tagebuch eines wandelnden Toten. Eintrag vom 21. September 2003. Wüste. Von Angelo Negro. Gelesen von Kia. Kraftlos zerrt mein schwächelnder Geist, mein schlaffen Kadaver durch die Wüste eines trostlosen Lebens. Meine Stimme kaum mehr als ein Wispern. Und meine erblindenden Augen sehen überall nur das eine Gesicht, das doch nicht da ist. Sehen eine Zukunft, die wohl nie Wirklichkeit, und sehen ein Ziel, das nie erreicht werden wird. Zu schwach ist mein Geist, zu schwer meine Leiche und zu weich der Sand, auf dem ich mich bewege. Doch ich gebe nicht auf, sondern kämpfe mich schweißüberströmt weiter. Weiter durch die Wüste meines trostlosen Lebens.